Musik Sie sind hier, Kuhnfreunde sammeln! Sie an der verräterische Arschficker ist auch da Hey, wow, nee, nee Ich hab gesagt, ich helfe dem Wunderarsch, nicht euch Tja, der Neue ist ein Kuhnfreund und Kuhnfreunde halten zusammen, du Arsch Kommt, wir müssen über diesen Zahn Ja, Toolshed, genau das will Wunderarsch Na gut Wenn es einen Generator in der Nähe gibt Kann ich mit dem Sandblaster fast jedes Hindernis bewältigen Wow, das ist fantastisch Geschafft, Kuhnfreund vorwärts Nur noch eins vorweg, Toolshed Ich traue dir nicht Eine falsche Bewegung und ich mach dich platt Ich bin nicht wegen dir hier, fette Arsch Danach sind wir wieder Todfeinde Okay, Klassi hat gesagt, dass die Katzen hierher gebracht werden Alle Mann ausschwärmen Hier, Mietz, Mietz, Mietz Hierher, Mietz, Mietz, Miau, Miau Hierher, Mietz, Mietz Ich kann nichts sehen, ich brauche einen Boot Ich dachte, als Drachen könnte man fliegen Nein, nicht immer Mietz, Mietz, Mietz Ich checke die sozialen Medien nach Katzen Was gefunden? Was zur... Hallo, Kuhn-Friends Kuhn and Friends Hereinspaziert Ich hab unvorstellbar viel Alufolie und Lakaien gekauft Ich habe 20.000 Dollar bekommen, um Schnüffler hier fahren zu halten Was? 20.000, um Leute vom Rumschnüffeln abzuhalten Das schaffe ich aber schon mit ein paar Hundert Wisst ihr, was ich mit dem restlichen Batzen mache? Die in Paris den Schwanz verleggern lassen und Französinnen ficken? Super, Craig Falsch! Ich vernichte diese Stadt und beweise, dass ich der Superschurke bin Nicht dieses Oberboss-Arschgesicht Lebt wohl, Kuhn-Friends Lakaien Nein, ihr müsst sie umbringen Verdammt Oh Mann, okay, finden wir, wonach wir suchen und dann weg hier Willkommen im Hort unaussprechlichen Chaos und Schreckens Glocken Glocken Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Hey, Alter! Ihr werdet meine uneinnehmbare Festung niemals überwinden! Das ist ein Klacks für Käpt'n Diabetes! Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Jetzt ist uns das Ding im Weg, Alter! Hab keine Furcht! Wunderasch wird seine fantastischen... ...Haltkräfte verwenden! Siehst du? Hey, ich hab auch coole Kräfte! Oha! Ihr werdet meine uneinnehmbare Festung! Ihr habt schon Teil überwunden! Ich seh' euch! Dachtet ihr wirklich, ich hätte keinen Plan B? Hey, ist euch klar, wie viel er Lakaim mal mit 20.000 Dollar kaufen kann? Butters, geh nach Hause! Wir suchen nur ne verspundene Katze! Das könnte euch so passen, Kuhn-Friends! Butters, wenn dir jemand Geld gegeben hat, steht das rechtmäßig unserem Franchise zu! Und allen! Oh nein, weißt du? Mehr Geld heißt... ...mehr Lakaim! Mal sehen, was ihr dazu sagt! Knie nieder vor Chaos oder stell dich meinen Lakaim! Den Zug hattest du eh nicht verdient! Angriff Lakaim, los! Ich treff' Chaos mitten ins Herz! Wofür zahl' ich euch denn das ganze Geld? Chaos oder Tod? Ha! Ha! Scheiß Chaos, Lakaim! Hab keine Angst vor diesen Super-Pennern! Ja, mach den Handwerker platt! Du bist dran, Neuer! Oh Mann, ihr verliert ja! Warum gibst du dich mit Schwächlingen in Abtul-Shit? Ja, warum's denn? Fick dich, Chaos! Ich spann' Chaos in den Schraubstock! Es ist Zeit für Zerstörung! Entropie! Ich hoffe, das tat weh, Kuhn! Komm runter und stell dich, du Pussy! Oh Mann, Leute, das war echt gemein! Auf die Kuhn-Freunde Lakaim! Kuhn and Friends! Haha, meine Lakaim sind Tollwut geimpft! Ja! Ja, machen wir sie platt! Toolshed gegen Chaos-Lakaim kämpft! Coolhal demands an! In der Norddeutschung ist er nur gut verläuft! Kuhn and Friends! Yeah! Am Ende! Das war's! ak-schedging! kg-irsty-zo like-a-dam-s-dip! ....fasset depending in die Person! den Kuhn. Hahaha, von wegen Kuhn. Oh scheiße, und was jetzt? Dank meines Geldgebers konnte ich noch mehr Lakaien anheuern, die alle für den Mindestlohn oder weniger arbeiten. Vamonos, vernichtet die Kuhn-Friends. Kuhn and Friends, wir müssen ihm mal unseren Teamnamen einprügeln, jetzt ist Kuhn-Time. Zeigt sie ihnen Lakaien. Pew, pew. Oh verdammt, der hat zum Mindestlohn gearbeitet. Los Lakaien, das ist das Ende meiner Feinde. Streng dich mal an, Alter. Meine Klauen zerfetzen deine Lakaien. Gegen meine Lakaien-Horde müsst ihr euch schon mehr anstrengen, Kuhn-Freunde. Necesito ayuda. Gehas, niños, agachense. Auf sie, Lakaien. Reicht eure mit Lakaien, Lakaien. Kleiner Gringo ist muy malo. Si, ha, es alle gute dinero, also. Jetzt wird Chaos geheimwerkert. Pin, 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 pin. Oh, lass dich nicht so vermöbeln. Jetzt, meine Lieben. Pew, pew. Ich hab'n gutes Gefühl bei der Sache. Mann, mir gehen die Lakaien aus. Stopp, törichte, starbliche. Holzschlitzer. Ja. Ah, steh auf, sonst fliegst du aus meinem Superschuppenteam. Okay, und jetzt? Ah ja, was ist dein Problem? Du bist Schwachkeit, aber deine Farben sind cool. Ich bin Feuer und Flamme. Professor Chaos ist noch nicht mit euch fertig. Das ist der erste Anfang meines Plans zur Vernichtung der Galaxie. War's das jetzt? Weiß der Geier. Ihr übernehmt diese Gasse und Super Craig und ich die Dächer. Ich bin Feuer und ich bin Feuer. Ich bin Feuer und ich bin Feuer. Ich bin Feuer und ich bin Feuer. Ich bin Feuer. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 ZDF für funk, 2017 Warum sollte Chaos einen ganzen Lastwagen in Alufolie einwickeln? Darum geht's auch nicht! Zerbrecht ihr euch echt den Kopf wegen ein bisschen Alufolie? Wer zum Henker ist das? Das stimmt mit dem italienischen Restaurant. Es gehört zu einem neuen Verbrecher-Syndikat. Wer zum Henker ist das? Ich hab keine Ahnung. Sie ist nicht registriert. Entschuldigung, bist du auf Kunstagramm? Es gibt einen neuen Player in der Stadt, der alle Gangster-Familien vereint. Okay, cool. Danke. Tschüss. Du meinst so eine Art Oberboss? Leute, haltet bloß die Klappe. Wir spielen nicht mit ihr. Sieh dir mal Lagerhalle 56D an. Und hier. Nimm das. Ruf mich, falls nötig. Ich glaub, du wirst über Hilfe froh sein. Anscheinend hält sich inzwischen jeder dahergelaufene Spaß für einen Superheld. Jetzt lasst uns einfach Scrabbles finden, okay? Hey, buddy. Danke. Danke. Hm. Der Weg ist versperrt und wir haben keinen Kompressor. Sag, Gasse. Eine Superkraft, die nur mit einem Kompressor funktioniert, ist voll schwul. Das hier ist nicht Zelda. Fick dich, Kuhn. Hier, nimm das. Ich sehe hier sonst keinen, der Lava bewegen kann, Kuhn. Gut geschoben, Wunderarsch. Wir können weitermachen. Gute Arbeit. Clever gelöst. Habt ihr Scrabbles gesehen? Oh, scheiße, Lava. Jetzt hör mal mit dem Scheiß auf, Chaos. Nicht Professor Chaos. Sein Schurkenkomplize. General Disaster. Vorsicht, rote Haare. Wisst ihr, was Professor Chaos für diese Stadt plant? Hey, du und Batters übertreibt ein bisschen. Ja, ihr braucht mal eine Abreitung. Das wird nicht so einfach, wie du denkst. Hande, pass auf. Lakai, fahr mal los. Im Namen von Chaos werde ich euch mit Lava übergießen, bis ihr um Gnade winselt. Keine Sch... Chance. Ein Zug hattest du ihn? Erledige den General. Das könnte brennen. Das hat man von zweitlassigen Lakain. Na, wie wär's mit ne Runde Chaos, Kite, Junge? Hast du das gesehen, Meister? Gerechtigkeit kommt ohne Anleitung. Los, Lakain, das könnt ihr besser. Los, von der Arsch! Ein gründliches Fisting. Habt noch viel mehr Chaos auf Lager. Fühlt den Zorn von Human-Kite! Ein Lakai weniger, nur noch 843 übrig. Scheiß auf die Lakai. Oberminiboss-Statusbericht! Oh, Kacke! So geht's! Mein Werkzeug ist bereit! Feuer frei! Au! Vigo muss dein Dad sein, um dir seine Werkzeuge zu leihen. Lakain, wamenos! Bereit machen für fieses Blinzeln. Bäh! Ach! Gelasert, Mann! Schick die fiesen Todesmaschinen in die Schlacht, die Mechalakain! Estamos colocados en el modo. Los, Mechalakain, vamanos! Wenn du dich mit dem Kuhn anlegst, dann auch mit seinen Freunden. Ja, ja, wenn wir dazu kommen. Im Namen von Chaos wirst du vernichtet. Ha-ha! Ah! Ha! Au! Bin ich jetzt endlich dran? Oh, das ist mir noch. Lakain, wamanos! Lauf heim zu Mama, du schwach Mat! Mikro-Aggression! Schlag ihn! Verneig dich vor dem Chaos, Dummkopf! Rai! Reiß dich zusammen! Ich brauch ne Transfusion! Scheiß auf die Lakain, mach den General- Laservohrer! Voll durchbohrt! Du kriegst das hin! Oh! Oh! Du haust echt ordentlich zu! Feind erledigt! Wusch! Kleiner Rückschlag! Die Welt wird ein Chaos sein und Lava soll die Erde bedecken! Danke, kleiner Drecksausch! Es ist viel sicher, als ein Seidor zu sein. Ah! Oh, fuck! Jetzt wird gekuhnt! Kuhn, kuhn! Danke fürs Rumstehen wie ein Reh im Scheinwerfer! Aha! YOLO! Kylo! Erledige die General! Kumpelschraube! Hua! Dort wohl Zeit für ne Tetanuss-Spritze! Ich bin drin! Okay! Aha! Ha! Wer kommt als nächstes? Ich glaub, das war's. Na, hoffentlich. Wir sollten... Moment. Super Craig? Oh mein Gott, Super Craig! Super Craig, halt durch! Scheiße, ohne Kompressor krieg ich die Lava nicht weg. Halt durch, wir finden was, wo wir Toolshed-Sandblaster anschließen können. Wir wissen doch beide, dass ich so gut wie tot bin. Nein, Super Craig, wir werden dich retten. Mach was, Toolshed! Ohne Kompressor ist mein Sandblaster nutzlos. Dann holt den vom Eingang. Die Tore sind verrammelt, schon vergessen? Schon okay, Leute. Wir alle wussten, als wir Kuhn-Freunde wurden, dass es mal so enden kann. Ruhig bleiben, Super Craig, wir holen dich da raus. Sorry, Kuhn, aber für mich ist die Sache wohl gelaufen. Nein, Super Craig, nein! Mein Leben zieht an mir vorbei. Dinge, die ich bereue. Leute, zu denen ich nicht sehr nett war. Holt endlich nen Scheiß-Kompressor! Meine Schuhe halten nur Reibungshitze aus. Gäbe es hier doch nur ein bisschen Wind! Was machst du da? Bist du irre? Ist dir klar, was für eine Furzkraft man dafür bräuchte? Scheiße, das macht sein Arschloch! Was ist passiert? Der Neue hat mit dem Schlauch am Arsch die Lava weggefurzt. Oh. Schnappt euch da aus, ich versuche Super Craig zu stabilisieren. Oh, fuck! Gerne. Was zur Hölle war das, du Arschloch? Das war ne Injektion ins Herz, ich musste dich stabilisieren. Hast du komplett den Arsch offen? Du hättest mich umbringen können! Wo kriegt man sowas überhaupt? Im Netz. Super Craig, du hast viel abgekriegt. Geht ihr, ich stabilisiere ihn weiter. Hey, das war echt cool. Jetzt können wir die Lava entfernen, wann wir wollen. Wir sind ein klasse Team voll Arsch. Komm mit mir, von der Arsch! General Disaster? Bist du da? General Disaster? Sie sind alle verbrannt, oder? Scheiße! Scheiße! Okay, Wunderarsch, wir müssen auf den Wasserturm, um ein bisschen Forkscure-Action zu machen. Vergesst es, Ordnungsfanatiker, hier ist Chaos-Zone! Und stell den da mal ruhig, der ist super nervig. Hey, was ist da unten los? Ihr werdet für alle Schäden haftbar gemacht! Hey, dieser Turm ist denkmalgeschützt! Ich bin zwar der Schlauere, aber dir fällt sicher auch was ein. Toolshed hat, was du brauchst! Okay, wir sind startklar, also rauf da! Okay, wir sind startklar, also rauf da! Wow, von hier oben kann man alles sehen! Hm? Haha! Snooki! Kannst du irgendwas gegen die Lava ausrichten? Toolshed, der Richtige für jeden Job Ja! Okay, dann mal weiter, Vollarsch Toolshed, der Richtige für jeden Job Lava wird fließen, Chaos wird herrschen Keine Gnade! Du hast keine Chance gegen Chaos! Ich werde Chaos Ehre machen Los geht's, Neuer! Nicht schlecht, Neuer! Das hast du verdient! Oh Gott, Arschlaut hat dich gefickt! Beuge dich, Chaos, oder zahle den Preis! Ha! Ha! Ja! Was packst du, Mundarsch? Das ist für Scrambles, ihr Bastarde! Hier kommt der Kuhn! Cool! Die Stunde des Chaos steht bevor! Und deswegen trägt man immer eine Schutzbrille Hör auf, Arschloch! Knie nieder vor Chaos oder verwirke dein Leben! Entfessel das Chaos! Nicht verbrannt! Nächste Behandlung gefällig! Tushet kann bei Bedarf gern noch eine Runde lasern! Nur Wahnsinn und Chaos erwarten dich! Gegen Chaos bist du wachtlos! Vorsicht, Kuhn! Platz für den Kuhn! Ein weiteres Opfer des Kuhn! Pandemonium! Hier für dich, Arschloch! Was passiert, wenn unsere Lasers sich berühren? Buckstrahlen zu kreuzen? Es mit Turno? Oh ja! Ich prügel dich wie Hund! Zum Wetter! Aus dem Wüsten nähert sich der Zaun das Kalt! Pew, pew! Und tschüss! Ah! Auf sieh, Wunderharsch! Aus dem Wüsten, Freunde! Daddy ist da! Au! Die unten ist Habe! Grundgütiges Chaos! Ring frei! Todesschrauber! Ein klassischer Fall für den Kreuzschlitz! Ich kämpfe jetzt, oder? Dieser Dier ist muy komisch! Blut hört nicht auf! Achtung! Alles Gute kommt von oben! Pew, pew! Noch ein Gegner am Boden! Das ist noch vertretbar, oder? Schlag sie für den Kuhn, Furzkiste! Für die Freiheit und die Perz! Ich höre Katzen! Meine Kuhnohren hören Katzen! Meine Kuhnohren hören Katzen! Abomöhnung Dytel. irs Wendy, äl brakes und sta Masters! Vielen Dank.